Ich bin Figaro und ich heirate Susanna. Aber das ist nicht so ganz einfach. Ich bin Susanna und liebe Figaro. Aber der Graf will was von mir. Ich bin der Graf. Ich würde gerne mal mit Susanna. Ich bin die Gräfin. Und der Graf ist mir untreu. Aber ach, zum Glück gibt es den jungen Cherubino. Ich bin Cherubino. Die Gräfin ist in mich verknallt. Ich liebe alle Frauen. Frauen. Ich bin Barbarina. Und Cherubino hat mir erklärt, wie es geht. Ich bin Marcelina, die Haushälterin. Ich möchte gerne Figaro heiraten. Wenn das nicht geht, dann eben Bartolo. Ich bin Dr. Bartolo. Marcelina heiratet mich. Warum auch nicht? Ich bin der Regisseur. Spaß und Sex in the Castle. Die Open-Air-Bühne von Schloss Maasbach ist absolut cool. Wie meine Schauspieler und die Designer. Also, Figaro's Hochzeit merken und kommen. Ich bin der Regisseur. Ich bin der Regisseur.